Uns hat jemand das Mikrofon geklaut. 2 Minuten vor dem Konzert. Wir sind auf Bassecourt und in Bassecourt angekommen, haben sie einfach mal ein riesen Problem gehabt, weil es hat die ganze Nacht durchgeschifft und die Bühne war nicht dicht gewesen. Ja, auch etwa mit 2 Stunden Verspätung haben wir dann angefangen können aufbauen und einrichten, Soundcheck machen. Das Licht hat den ganzen Abend nicht recht funktioniert und so ist es gekommen, dass wir das Konzert einfach mal um eine halbe Stunde haben müssen einkürzen. Und als wir dann sind weggestanden hinter der Bühne, haben wir plötzlich auf den Ohren, wir haben so Zäpfe in den Ohren, wo wir eben eigentlich hören, was vorne so abgeht, haben wir gehört, wie es klepft. Und das ist meistens, wenn etwas ausgesteckt wird. Und dann sehen wir, wie einer mit einem Mikrofon vor der Bühne davon säckelt. Es ist einfach so eine freche Keib, ist uns das Mikrofon klauen auf der Bühne. Ich sage es dem Organisator, dem OK-Präsident, und der auf und nachher. Und etwa so nach 2 Minuten kommt er so zurück, so: «Schleu!» Also ich habe ihn verwütscht. Ich weiß nicht genau, was er mit ihm gemacht hat. Auf jeden Fall haben wir unser Mikrofon wieder gehabt und haben dann ohne weitere Verzögerungen unseren Auftritt können machen.